Ich hatte neulich einen Hund auf dem Tisch, der zu Besuch war und ich sagte: „Ey, der stinkt so dermaßen.“ Und dann sagte die Bekannte: „Das kann eigentlich nicht sein, ich mache dem immer die Zähne.“ Und was war passiert? Es war zwischen den Zähnen hinten ein Stück vom Fleisch hängen geblieben. Der hat 'n Knochen gegessen, so 'n Schinkenknochen und kriegte das Stück nicht raus. Und das, steckte da so seit 2 Wochen, 3 Wochen. Hat sie offenbar auch nicht rausgekriegt beim Putzen, muss man teilweise halt gezielt dann rauszupfen. Und ja, das hat so gestunken, das hat mich beinahe umgehauen. Also, wenn euer Hund immer doller riecht und immer doller riecht aus'm Maul, guckt mal nach, ob da irgendwas gammelt, ob irgendwas stecken geblieben ist. Mein Tipp. Und dann rausnehmen. Ist für 'n Hund auch nicht angenehm.